Kleine Freuden von Thomas Knoddel Kleine Freuden Ich erlaube mir die Freude, ich erlaube mir selbstbewusst, ganz entgegen allen Zwängen, ich erlaube mir mit Lust, einen Tag im Bett zu bleiben, Nein zu sagen, wenn's mich drängt, einmal ganz für mich zu sorgen. Wenn kein Zwang mich wieder zwängt, einmal auf mein Herz zu hören, einmal mein Gefühl besehen, einmal leidenschaftlich lachen und einmal spazieren gehen. Heute spiel ich Gitarre, heute male ich ein Bild, heute mache ich einen Kopfstand, heute bin ich mal ganz wild. Heute mache ich alles locker, auch wenn's wieder einmal brennt, heute merke ich für mich selber, hab auch dazu das Talent. Heute erlaube ich mir zu schlafen, in dem Vortrag, im Konzert, in der Oper, oder wo man sonst noch spricht und wo man plärrt. Auch das Telefon kann läuten und die Mailbox bleibt heute aus. Das Geschirr steht auf dem Abwasch und ich spreche es einfach aus. Ich erlaube mir die Freude, ich erlaube mir selbstbewusst, ganz entgegen allen Zwängen, ich erlaube es mir mit Lust. Thomas Knoddler